Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, liebe Selina, zum Geburtstag viel Glück. Selina, jetzt darfst du die Kerzchen auf der Torte ausblasen. Gut hast du das gemacht. Das hätte ich auch können. Du müsstest auch nur vier Kerzchen ausblasen. Ich habe schon fünf. So, Selina, du darfst den ersten Bitz haben. Machst du echt so einen grossen? Aber sicher. Merci vielmal, das ist so eine schöne Torte. Gell, die Marzipanbüseli drauf tust nicht verhauen. Nein, die darfst du ein anderes Mal essen. Ich will alles Büsi drauf. Wart nur, du kommst nicht zu kurz. So. Hey, Thomas, wie sagst? Selina hat den grösseren Bitz bekommen. Thomas,